So, wir sind wieder im Schnee und jetzt geht der Ramon erstmal eine Arschbombe machen. Juhu! Alter, Alter, wir sind am Säntis, aber auf der falschen Seite. Alter. Wir haben einfach die falsche Seite genommen. Haben wir einfach komplett verplant und jetzt laufen wir da irgendwo im Hochschnee auf der anderen Seite vom Säntis. Alter Ramon, du bist ja voller Schnee. Ich weiß, aber ey, mach's. Es ist geil. Nein, ich mach's nicht. Oh. Oh. Alter, der Schnee ist einfach dumm. Wir sind jetzt einfach abseits von der Strecke gegangen, wo fast keine durchläuft. Oh. Alter, einfach den falschen Weg genommen. Wir wollten eigentlich an den See hin. Und jetzt sind wir hier im Nirgendwo. Aber man muss aber so sehen, wenn wir jetzt den anderen Weg gehabt hätten, hätten wir das Abenteuer nicht. Also Scheiße. Du Scheiße tief. Ah nein. Ah, dann können wir da durch, wo gerade der Schnee runtergekommen ist. Alter, aber Ja, das ist schon geil. Es ist mega. Alter, Wie tief hat das noch hängen? Also danke. Geil. Alter. Eigentlich haben wir wollen an einem See gehen wandern. Und jetzt sind wir einfach da Die Kurve. Im Hochschnee. Ja, Und das ohne Schneeschuhe. Leben am Limit, würde jetzt Ramon sagen. So ist es. Also vielleicht können wir irgendwo da vorne und dann. Alter, das geht so richtig. Alter, ich wollte doch einfach wollen an den See gehen. Und jetzt bin ich da im Nirgendwo. Der Schnee. Alter, Scheiße, ist das tief. Alter, nee, Mann, wie tief es geht. Alter, Alter, so geil. Einfach geil. Einfach geil. Einfach geil. Einfach ein bisschen rausgehen, Abenteuer erleben. Und das ist einfach spontan passiert. Einfach geil. So, jetzt können wir eigentlich durch. Also. Ja. Nein, ich habe meine Brille gerade aufgestellt. Das ist so geil. Alter, das ist. Alter. Jetzt nur mal zum Vergleich. Stand mal neben dran. Warte mal. Warte. Alter, und Oh, das the Schild fuck. geht, also es ist sicher so 1 Meter Schnee, oder? Junge. Ja. Safe. Da steht nichts. Alter. Alter. Ohne Schneeschuhe wandern. Aber dafür die geile View. Für so einen Moment muss man leben. Wirklich. Einfach Ruhe abseits von den Menschen. Mit deinen besten Freunden. Natur. Es gibt nichts Geileres. Ramon ist gerade in den Fluss, glaub ich, reingegangen. Alter, das ist wirklich ein Fluss, ja. Ist er dort reingegangen? Alter Scheiße, jetzt hat es mich fast genommen. Alter Scheiße. Aber hast du nasse Schuhe oder so? Alter, zum Glück. Zum Glück, das war jetzt bitter. Das war jetzt so bitter. Oh mein Gott, jetzt hat es mich fast runtergeglitzt. Hey. Alter Scheiße, ist das tief gewesen gerade. Ah. Aber Problem ist, du unterstützt dich dann schon. Alter. Alter, du musst so aufpassen auf den Rand. Alter, der andere rennt dort hinten. Lauf mal weiter. Geil. Nicht, wo wir dich nicht mehr sehen. Wenn er so rennt. Und jetzt hauen wir einfach ab und gehen einfach und lassen ihn einfach da. Alter, jetzt bin ich ins Loch hineingegangen. Ah, das ist genau, du musst genau den Weg nehmen. Gehst du noch ein bisschen links, es geht einfach so einen Meter ins Loch drauf. Das lernen wir daraus, Kinder, kauft euch Schneeschuhe und geht nicht irgendwo nicht mehr wandern, wo sehr hoch Schnee ist. Da ist Spaß, geht raus. Statt immer noch vor der Konsole hocken und sich das Leben an sich vorbeigehen lassen. Ist hundertmal geiler. Einfach rausgehen, Natur. Weg von der ganzen Stadt. Ruhe. Oh, da war ein geiles da. Alter, einfach jetzt da irgendwie so eine Schaufel nehmen und einfach einen Iglo bauen und pennen. Das wäre geil. Alter, was sind das für Spuren? Die gehen auch nicht tief. Also muss es ein Tier sein, Es muss ein Tier sein. und nicht so schwer ist. Geil. Geil. Einfach geil. Wirklich. Ich kann es nicht genug sagen. Alter. Und der andere klopft einfach so. Ich will so sagen, es ist so schön ruhig. Und der andere kotzt halber in die Kamera rein. Ah. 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 Alter, wir machen jetzt so schön ein kleines Päuschen. Und es gibt dafür aber nicht eine geilere View. Also es ist einfach da. Wow. Also, Ready? Ja, we're ready. Spring runter. Wenn du Knöchel brichst, habe ich es drauf für Alles. YouTube. Alter! Es geht safe. Ja, es ist. Alter, ich sag ja, eigentlich musst du einfach hier nachgraben, Iglu, Isomatte. Aber es ist Naturschutzgebiet und dann darfst du nicht. Das machen wir nicht, Freunde. Das machen wir nicht. Oh geil, jetzt gibt es ein bisschen Mangiare. Man ist einfach da, einfach Ding rausgefallen. Man ist einfach Ravioli-Saft rausgefallen. Boah, schon gewaltig. So, da vorne ist wieder Zivilisation. Damit verabschiede ich mich jetzt. Ich hoffe, das Video hat gefallen. Es werden Sachen in die Richtung hier weiterkommen. Vielleicht nächstes Mal ohne Schnee. Wenn es euch gefallen hat, dann Daumen nach oben. Bleibt gesund. Und noch so einen kleinen Tipp. Geht einfach raus. Macht etwas mit euren Freunden. Weil unsere Zeit ist halt auch begrenzt auf dieser Erde. Und wenn wir im Sterbebett sind, haben wir die schönen Sachen und die schönen Momente in unserer Rückblende haben, statt irgendwelche dumme Kacke mit den falschen Leuten. Also, haut rein. Ramon, Sie haben das letzte Wort. Leben am Limit.